Heyo meine Lieben, hier ist wieder der M3D bei Manus, dem Abgrund-Arsch-Drägter-Typen-Idioten-Penis So, da können wir ja vorspulen ganz getrost Äh, Manus, sei lieb Aua, oh, der hat mich verfehlt, haha Vater des Idioten, aua, oh Gott Wieso ist eigentlich immer diese Dingsbums weg, das verstehe ich auch nicht Oh, ich dachte, der macht nochmal was, ne Aber nein, hat er nicht Und deswegen, meine Freunde, man braucht viel, viel, viel Ausdauer Manus, ich hau dich um Kannst du nochmal aufhören, Alter Alter, mein Gott Der Typ hat schlechte Laune, glaube ich War nur so ne Idee, weißt du Also einfach, äh, zu dem Rollen bringt schon voll irgendwie Ja, okay Oh Gott, oh Gott Manus, sei lieb Guck mal hier, der hat mich da hinten geschlagen Wie krass ist denn der drauf Ich wusste nicht, dass der mir noch Oh Gott, Alter Heil dich so gut wie es geht Ich wollte eigentlich zwei Dränke nehmen Ist gescheitert, würde ich sagen Ja, Manus, äh, ich merke schon, ich hab Respekt vor dir Mach dir keine Sorgen drum Ach, das wird wehtun Natürlich, Manus Ist okay Oh nein, oh nein Jawoll Kein Problem, Freunde Ich bin noch die Ruhe selbst So Manus, jetzt wird's ein fairer Kampf Komm her, du's auch Jetzt hab ich die Schnauze voll mit dir Ich diskutiere jetzt gar nicht mehr, weil das ist mir zu blöd geworden Verstehst du das? Der ist schon geil gemacht irgendwie Also das muss man echt mal sagen Und ich kenn auch keinen, der Aua Kein Schiss vor dem hat Aber ich kenn nur Leute, die machen den in einem Schlag down, weißt du Oh Gott Kann man sich grad mal heilen? Man kann Geil Ah, ich seh das immer so schlecht Weil man da wegrollen muss, ganz ehrlich Das war schon besser Na also Manus, du Gammler Jawoll Läuft doch gut Gib's zu, ich hätte schon ein, zweimal schlagen können Alter, jetzt mach ich einmal die Verteidigung weg Und da läuft Amok, weißt du Ach Manus, Mann Mit dir kann man auch nicht reden, hab ich das Gefühl So Ah, das war einmal zu viel Jawoll Super Manus Ah ja gut, das ist halt der Endboss des Addon-Gebietes, ne Dass das der es drauf hat, das ist ja irgendwie klar Jawoll Das ist mein Ende Mein Ende Ach scheiße Manus, Mann Das war jetzt so nicht geplant Naja gut, meine Freunde Ich würde einfach sagen Ich bewege meinen fetten Arsch dahin Und dann Werden wir gleich weiterkämpfen Bis gleich So meine Freunde Da bin ich wieder Und natürlich haben wir vergessen Dieses Graut hier zu nehmen jedes Mal Aber Das soll mal keine Entschuldigung sein Denn das gibt mir jetzt wenigstens wieder die Ausdauer zurück Ach guck mal hier 15 Estos Flakons Ich bin nämlich an das andere Lagerfeuer gegangen Das siehste mal Ah, kannst du mal sehen Bin auch immer an dem Falschen gewesen Kein Wunder, dass ich nur so wenig hatte Oh War schon ein bisschen übermütig Komm Ich wollte ihn gerade Arnus nennen So, Arnus Jetzt kriegst du mal ein paar Ach, ich hasse diese Angriffskombo dir da immer machen Pass mal auf Jetzt brauchen wir wieder einen guten Zeitpunkt Zum wegrollen Das ist der gewesen Au Ja, der war gut Der war schlecht Der war nicht so gut Aber wir sind ja noch locker im Programm hier Wir geben ja so schnell auch nicht auf Was macht der denn jedes Mal, ey Der rastet ja schon komplett am Anfang aus Was denn los, Arnus Irgendwelche Probleme Von denen du hier noch nichts erwähnt hast Ach, wieder mal eine Sekunde zu früh gesprungen, ey Man muss da immer ganz knapp warten Das vergesse ich ganz gerne So Jetzt können wir mal wieder Jawohl Jetzt können wir mal wieder Jawohl Jetzt können wir mal wieder Ah Jawohl Jetzt können wir mal wieder Wir haben halt auch eine sehr hohe Reichweite jetzt Das ist halt sehr geil So, jetzt Oh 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 Sorry, Manus Ja Jetzt muss ich sehr viel Glück haben Die hatte ich nicht Geil Ach komm, Manus, Alter Langsam gehst du mir auf den Keks, ey Na ja Arnus Vater des Abgrunds Dann würde ich einfach mal sagen Bis gleich So, meine Freunde So, Mann, Schlag Ist das erlaubt? Das war erlaubt Das war wiederum nicht erlaubt Ach, Manus Du bist ganz schön streng irgendwie Schlag Die Waffe braucht aber auch 3000 Jahre zum Ausholen, ey Ui, ui, ui Manus, Manus Hörens auf Hörens auf Ja, ich bin ausgewischen Ne, ich hab geblockt Deswegen So, ein hoher Ausdauerverlust Ja, da hätte ich mal zuschlagen können, denke ich Wäre zwar riskant gewesen Aber man hätte es versuchen können Oh Und dann weicht er aus, weißt du Wo du dich gerade mal was trauen willst So, Manus Dafür kriegst du jetzt mal kurz auf die Backen Jawohl Alles cool, alles cool, alles cool Ach, ich hasse diese Attacke ohne Witz, ey Das war zu früh Das hab ich gemerkt, leider Man kann's halt nicht ändern, ne Ui Jawohl, Manus Raste aus, Junge Oh, oh Ein Schlag geht Ich hab'n verfehlt, glaub ich, oder? Ich bin mir grad nicht sicher Aber ich glaube, ja Oh, das war mein Glück, dass er grad verfehlt hat Ah, da macht das wieder Ich hau mal drauf Ich riskier mal was Jawohl Jawohl Immer schön hinter dem bleiben, Master Gefällt mir momentan ganz gut Oh, Manus rastet aus Moment Nicht die Kontrolle verlieren, Master Ich seh'nix Eigentlich wär'n es auch ein Moment gewesen Wo man sich mal hätte heilen können Aber, naja, gut Ist halt so, ne Hm Schmerz Und noch ne Heilung genutzt Das war echt effektiv Okay Der nächste Versuch war natürlich nicht effektiv Aber es sah gut aus Oh, das war zu früh Ah, das hab' ich gemerkt, meine Freunde Leider hab' ich gemerkt Locker bleiben, Manus Da hätt' ich mir nen Schlag erlauben dürfen Ist nicht schlimm Da erlaube ich mir, Mann Oh, ich hab'n verfehlt, ne Es ist natürlich halt sehr schmerzhaft Wenn man bei Manus jeglichen Schlag verfehlt Das tut schon richtig weh Weil Er gibt nicht viele Gelegenheiten Und da wär' es schon schön, wenn man so nutzen würde Halt, aber naja Man kann's ja nicht immer schaffen, ne Oh, Oh, Manus, Manus Ich heil mich mal lieber Halte ich mal für ne gute Idee Hui Uh Uh Ist ein Schlag erlaubt? Es war ein Schlag erlaubt Aber den hat er mir übel genommen irgendwie Naja, gut Oh, zu früh Ah, ne, ich bin nicht gerollt Glück gehabt Sonst hätte ich das grad böse auf die Fresse gekriegt Ich geh mal hier nach links Ja, links war doch ne gute Idee Jetzt geh ich wieder nach rechts Ja Boah, ich seh' nichts durch seinen Schwabbelarm, ey Was war das denn gerade? Die Fähigkeit hab' ich, glaub' ich, noch nie bei dem gesehen Ah So ein Doppelschnitter, ne Huh Ah, das war die Attacke, die man nicht blocken kann Oh, jetzt hab' ich gleich ein Problem Sehr viel Glück gehabt, meine Freunde Sehr, sehr viel Glück gehabt, muss man dazu sagen Oh Schön weg Und nen Trank, wenn's geht Geht Geht, geht Alles, alles cool Alles cool Das ging, das hat er mir erlaubt Aber es noch ein Schlag hat, aber nicht mehr geklappt Ich hätte nicht so viel riskieren dürfen, meine Freunde Naja Alles cool Noch haben wir nicht verloren, ne Noch haben wir nicht verloren Oh Manus, ich hasse dich wie die Pest, Alter Halleluja Seele des Manus Der war doch easy Ich hasse dich, manus ohne Witz Oh, hallo Ja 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 Hast du noch irgendwas zu sagen? Gut Ich glaube, meine Freunde Da würde nicht mehr viel bei rumkommen Und ich würde einfach mal sagen, meine Lieben Bis zur nächsten Folge Tschüss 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 Tschüss